So, Chat. Bekommen wir jetzt. Wir haben zwei Kisten, Chat. Bei eurer Rückkehr. Tiron, gleich. Wir haben zwei Kisten. Chat. Bekommen wir unsere Brust? Erste Kiste, Stab. Nein. Zweite Kiste, Stab. Nein. Wie kann man so viel Pech haben? Also, was machen wir? Wir nehmen das, zerstören es nochmal, machen uns nochmal eine Kiste. Sind ein paar solide Teile. Also, Chat, bitte Daumen drücken. Stab nochmal! Dreimal hintereinander den verfickten Stab! Willst du mich verarschen?